Ja, was is jetzt dies? Grüß Gott, der Herr. Ja, aber ich hab doch gestern gesagt, ich geh jetzt am Rosenmontagsball und am Faschingsdienstag möcht ich ganz gern ein Weißwurstfrühstück haben. Das sind doch keine Weißwürscht. Heit is a net Faschingsdienstag. Was, sondern? Aschermittwoch. Geleck, weißt du, was das heißt? Dass ich auf einer Zeitreise war. Ich schick di jetzt glei auf Zeitreise. Oh, jetzt heißt's aber Mops gefühlt. Gut, dass der Fasching endlich vorbei ist. Ist der Fasching schon vorbei? Ist euch heit auch so scheiße gegangen in der Arbeit? War ich heit in der Arbeit? Oh, mein Schädel. Ich hab mich überhaupt nicht konzentrieren können. Grad, dass mir mein Name noch eingefallen ist. Wie heiß ich eigentlich? Ich sauf nie wieder was. Ich auch nicht. Haben wir gestern was? Jetzt halt's mei. Mei, oh mei, es rehren beide und das is ja net zum Anhören. Jetzt derfts eure Kopfwehtabletten weg, die machen eh grad en schlechten Magen. Das Einzige, was da hilft, is e anständige Reparaturhalbe. Und die geht aufs Haus. Meinst? Ja, 100 pro. Ja, dann. Hab ich schon was bestellt? Sei stark und trink. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.